Hallo mitenand, herzlich willkommen zurück zum letzten Part von Final Fantasy VII. Ich kann leider, mein Save ist einfach weg und es schießt mich an, nochmal bis dorthin spielen. Aus dem Grund möchte ich mit euch einfach nochmal das Intro anschauen. Haha, verarscht! Schaut es euch an, Mann. Ich sage euch, ich fange das Projekt neu an. Ich sage so fest, Mann. Das Game ist zu geil. Und ich kann verstehen, dass euch die Grafik genervt hat. Und ich kann euch sagen, vor 2, 3 Tagen ist Final Fantasy 7 neu rausgekommen. Und ich hoffe, ich kann somit auch zum Beispiel die Hose ein bisschen fesseln, weil sie hat gesagt, sie kann das nicht schauen wegen der Grafik. Verstehe ich irgendwie, ja. Wenn man so jung ist und mit dieser Grafik nicht aufgewachsen ist, dann ist klar, ich würde es auch nicht machen. Aber Squaresoft, Square Enix, wie sie jetzt immer heissen, haben es neu gemacht. Wir werden es sehen. Es ist erwartet nicht HD ultimativ. Aber schaut es doch mal an und sagt mir, ob ihr mit dem zu Schlag kommt. Ich werde es auf jeden Fall nochmal von vorne spielen. Ich habe auch zwei neue, die das schauen und voll Fans sind von dem Spiel, wie ich auch. Aus dem Grund auch für euch zwei mache ich das. Vor allem für mich. Da können wir einfach nochmal miteinander anfangen neu. Ist vielleicht ein bisschen langweilig, aber ich weiss ein bisschen besser, wo es durchgeht. Mich scheisst jetzt schon Bett anzuholen, aber ja, schauen wir da rasch fertig. Ich glaube, diese Szene ist sogar noch original. Ich könnte mir vorstellen. Hell yeah! Jetzt schaut euch den Unterschied an zum Part 1 von vorher. Meine Güte. Riesen Unterschied, finde ich. Das check ich nicht gerade noch, ob das Bild noch ein bisschen wechselt, aber ist okay. Ein riesen Unterschied. Schau, wie flüssig das alles ist. Schau, wie schön die Farben sind. Die schönen Konturen. Sie haben sogar Müller. Yes! Wir sind keine gesichtslose Augenköpfe mehr. Okay, Barret. I'm down. I'm so down. Wir nehmen hier die zwei Tränke, die jedes Mal liegen. Und schaut uns den ersten Fight an. Oh yeah, man. Schaut, wie flüssig. Schaut, wie schön. Schaut, wie Final Fantasy das ist. Oh yeah. Schlag mit dem geilen Schwert rein, Cloud. Oh. Ich bin voll im Fan, ich sag's euch, ich find's so geil. Alles nochmal zu machen in HD. Nein, für mich ist es HD, ohne Scheiß. Jetzt schauen wir mal. Komm, wir schauen eins an, wie das aussieht. Jetzt sehen wir sowieso nachher. Genau gleich, aber viel schöner. Erster Kampf, gewinnen einen ersten Kampf. Es gibt auch Errungenschaften, wie ihr seht. Hure geil, hure geil. Alright. Yes. Yep. Mich findest du nicht überall. Ich bin Soldat gsi. Soldier heisst auf Deutsch. Soldier, okay. Oder sie haben eben, dort haben sie noch Übersetzungsfehler gehabt. Die Übersetzung sollte jetzt auch viel besser sein. Cloud? Was? Nein, nicht Cloud. Sicher nicht. Hallo? Cloud. Cloud Strife 21 aus Nibelheim. Ist mir scheißegal, wer du bist, Alter. Hä? Ich will nur den Cash, Mann. Ja, einzeln. Ja, ich weiss, wir sind alle einzeln laufen. Das hast du uns das letzte Mal schon gesagt, Harry, ich weiss doch. Soldat, hä? Oder Soldier, sorry, das muss man gewöhnen. Ex-Soldier, ja. Du bist der Barret. Das lassen wir auch. Ich habe leider kein Gamepad, das ich da anhängen kann, weil es im Moment ist wieder voll blöd kaputt und so. Die epische Szene wieder. Nice. Yeah, man. Und eben, wie auch das letzte Mal, wir laufen nicht in der Gruppe umeinander. Auf keinen Fall. Und wir gehen auch nicht alle durch die gleiche Tür rein. Das darf man nicht. Ich werde es natürlich wieder so machen, dass ich die mehrheitlich dann Kämpfe rausschneide. Aber ich finde, jetzt da können wir doch noch schauen. Eigentlich auch gedacht, da kommen die schwarzen Hunde. Crit! Wachhund heisst jetzt, glaube ich, einfach nur. Wo ist Select? Wo ist Select? Da ist Pause. Ich weiß nicht mehr, wo Select ist, aber das ist im Moment nicht so schlimm. Okay. Suchen wir das Menü, ja, das ist gut. Okay. Du bewachst wieder den Ausgang. Perfekt. Ich find's gut. So. Herrlich, sag ich euch. Alter, ich war bei Soldier gewesen, natürlich nicht. Und Soldier ist verschiedener als uns. Ihres eigenes Militär ist. Die Musik ist verbessert worden, hä? Qualität. Mach mal auf, please. Go, let's effort. Ich werde das mal aber nur 15 Minuten Parts machen. Es ist angenehmer zum Rendern, es ist angenehmer zum Schauen. Ist mir selber auch aufgefallen, eine halbe Stunde ist einfach too much. Mach auf, Jessie. Sieht man, dass du eine Frau bist, das mal? Ich glaub's nicht, hä? Du, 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 du. Mal, mal, sie hat Brüste. Finde ich gut, weil im Alter hast du einfach nicht gesehen. Ich bin nie sicher gewesen, ist es ein Typ oder eine Frau. Ja, Barrett? Sie macht ein bisschen Blowjob mit Jessie, aber ist gleich. Ach, so geil. Ich habe es für 13 Euro gekauft, von der Square Enix Seite. Und dank Jason LP, von ihm habe ich überhaupt... bei ihm habe ich das erste Mal das ganze Final Fantasy VII Let's Play geschaut. Und er hat letztens ein Video hochgeladen, er sei wieder auf YouTube dabei, er hat lange Pause gemacht. Und er hat dann gerade als erstes einen Link reingepackt vom Final Fantasy VII HD Remake und auch vom... nicht HD Remake. Und auch vom Half-Life HD Remake, dort ist es richtig. Es sind beides geile, aber Half-Life habe ich schon komplett fertig. Und da habe ich die Chance, um nochmal von vorne anzufangen. Hey, die Musik ist eindeutig anders. Hört euch das an. Es ist einfach noch ein bisschen mehr. Der Originalsound ist dahinter, ist drunter und dann hat es einfach noch ein bisschen etwas mehr drüber gelegt. Zeig mal Blitz. Sam. Sieht fast gleich aus, finde ich. Nein! Nein, wie enttäuschend. Nein, aber nein. Wie enttäuschend. Nein, nein. Das glaubst du doch nicht. Hört euch die... Ja, ich weiss. Yep. Nein, habt ihr den Battle Final, das Battle Win Musik gehört? So schade. So schade. Ja, ich will aber... Aha, ja stimmt, das ist ja das zum Rennen. Nein, so schade. Das macht mir gar keine Freude mehr. Ah. Hey! Why, Miss? Why? Achtung, Achtung. Okay. Ja, die Schüsse hast du fast nicht gesehen im alten Teil. Und auch jetzt sind sie nicht viel besser. Aber es ist okay. Barrett, ich sollte noch hinterher versetzen, in die Hinterreihe. He? Zwar, komm, da ist es noch nicht wichtig, da wird er auch öfters angegriffen und sein Limit wird auch eher provoziert. Das ist ganz okay, dass er noch so ist. Nein! Du bist geschwind, he? Du bist ein tiefiger Kerl. Los. Hm. Nein, wisst ihr was? Ich mache doch nicht unbedingt 15 Minuten Parts. Da mache ich jetzt den Part einfach so lang. Nein, jetzt muss ich aufpassen. Ich gehe davon aus, dass ihr alle die Videos schon gesehen habt. Das darf ich nicht. Ich mache einfach nach gewissen Sachen mache ich einen Save und aufhören zu spielen. Ich habe das mal auch keine Save States. Das macht es ein bisschen... Nein, falsch, falsch, falsch. Das macht es ein bisschen schwerer für mich. Also was heisst ein bisschen schwerer? Ein bisschen mühsamer auch nicht, aber die Aufnahmen werden ein bisschen mehr Zeit brauchen, weil ich zum Teil wieder irgendwo hin muss spielen. Oder ich kann einfach nur dort schneiden, an Save Points kann ich schneiden. Oder auf der World Map. Das geht auch. So. Oh, wieso ist mein Mauszeiger da gewesen? Egal. Cloud, du machst mal einen Blitz auf den und du greifst normal an. Dun, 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 dun. Ja, voll gechillt, man. Voll gechillt. Barret hat keinen Zauber, glaube ich. Und Dings kann ich auch noch nicht verswitchen. Dings, Substanzen kann ich auch nicht verteilen, so wie ich will. Feuerball? Wieso heisst das Feuerball? Wieso? Ja, es ist genau das Gleiche. Wie hat's geheissen? Ich hab's auf Deutsch gespielt, bin ziemlich sicher. Wie hat's denn geheissen? Sicher nicht Feuerball. Mega Blase, jetzt sowas, ich hab keine Ahnung mehr. Alright, da ist der Reaktor. Jetzt, ich ein paar Tränke. Nehme da die. Oh, ich komme immer ein bisschen aufs falsche Knöpfchen noch. Muss mich umgewöhnen. Materie. Ah, das heisst ja Materie, stimmt. Nicht Substanzen, das war im anderen. Yep. Also ich muss mich auch ein bisschen daran gewöhnen. Die Übersetzungen ist so. Ja, es ist angepasst worden, was ich auch gut finde. Und andererseits ist es auch für mich neu. Und ich gehe ja rein, weil ich bin mich gewöhnt, Substanzen zu sagen. Was hat der Cloud gehabt? Hä? Hat fast ein Blackout gehabt. Ja, voll. Sieht so ein bisschen aus. Eben, ich werde die falschen Namen sagen, vielleicht heisst sogar ein Charakter anders, wer weiß, aber ich glaube es nicht. Den werde ich dann auch umtaufen. Alright, da kommt etwas. Oh, First Boss. Alright. Du machst Blitz auf den und der Barret greift normal an. Der Angriffsfokus macht dann einfach auf der Cloud mehr Schaden. So, und jetzt. Oh nein! Oh nein. Wow! Ich hoffe, das hat jetzt. Ich bin vorher gerade aus dem Game, muss ich aus Versehen Escape gedrückt, weil ich gehofft habe, ich kann so auf die Steuerung zugreifen. Mutattacke! Warte, rasch. Machst du den Schwanz schon? Nein. Mutattacke, los! Sam! Herrlich. Angriffsfokus, okay, dann kann ich nochmal angreifen. Und Blitz machen wir auch noch gerade hinten rein. Weil wenn er den Schwanz rauf tut, dann kontert er mit einer huere übel Attacke, mit einem Schwanzlaser. Yep, so heisst's. Vielleicht hat es auch umgetauft, ich muss es mal testen. Ja, tu deinen Schwengel schauen, dann können wir schauen, ob du immer noch einen Schwanzlaser hast oder nicht. Hat glaube ich immer noch 1000. Jetzt macht es, ja. Hat glaube ich immer noch 1200 Dings. HP. Achtung! Ja, greif nicht an! Was machst du, Barret? Du greifst an. Ja. Schauen, brauchst du echt das Tränkchen? Ich weiss gar nicht. Schwanzlaser! Heisst immer noch so. Ja, heilst dich mal rasch. Du das Teil runter, ey. Ich will nicht noch mehr von mir verschwenden. Alright, hat sich beruhigt. Und Angriff! Cloud braucht nur noch ein bisschen Schaden, dann hat er wieder ein Limit. Und je mehr ich das Limit brauche, desto schneller lerne ich neu. Oder es hängt ein bisschen vom Limit ab. Gewisse Limits kommt man über, wenn man eine gewisse Anzahl an Gegnern getötet hat. Und andere Limits kommt man über, wenn man das Limit am meisten gebraucht hat. Oder nicht am meisten, sondern einfach auch eine gewisse Anzahl. So. Hauen wir da unsere MP raus. Skorpionschwanz. Tak, tak, tak. Ja. Sehr schön. Ah, voll easy. Jetzt habe ich gerade zwei Limits parat zum Flüchten. Gefällt mir. Nice. Beides Level up. Und eine neue Waffe für den Barret. Los, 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 wir müssen flüchten. Es wird jetzt gesprengt. 10 Minuten haben wir Zeit. Aber ich will noch rasch den Barrett ausrüsten. Yep, 10 Minuten bis zur Explosion. Oh, nein, falscher Knopf. Sturmgewehr. Dann will ich ihn rasch heilen. Und losrennen. Die Zeit läuft auch im Menü, aber ich glaube, nur halb so schnell. Oh nein, ich glaube wieder falsch. Jedes Mal passiert mir das Shit. Okay, aber Leute, schaffen wir das noch rechtzeitig? Ich weiß es wirklich nicht. Wow, ich habe 10 Spielstände, ist okay. Aha, so. Wir werden uns das nächste Mal sehen, ob wir das wirklich schaffen. Und bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Peace!